Yarr! Ahoi, Landratten und Spitzvieh-Lauscher! Euer Staat beraubt euch eurer wertvollsten Fracht. Tagtäglich brechen bösartige Stasi-Spitzel der Bundesrepublik digital in eure Schatzkammer ein und klauen euch euren wertvollsten Schatz an Bord. All eure Daten. Danach sind sie weg und ihr wisst nicht mehr, wer ihr seid oder wo ihr wohnt. Schon bei der Geburt werdet ihr alle kategorisiert und in sogenannten Geburtsurkunden wird festgehalten, wie ihr heißt. Außerdem schenkt man euch Führerscheine, in denen steht, ob ihr ein Kraftfahrzeug fahren dürft. Und wenn ja, welches? Eure Internetblogs können von allen Usern gelesen werden. Und die Fotos, die ihr auf öffentlichen Community-Pages hochladet, können von allen angeschaut werden. Leserbriefe, die ihr an Zeitungen schickt, können von jedem gelesen werden. Und selbst der Briefträger kennt euer intimstes Geheimnis, euren Namen. Schon seit Jahren werden bei Telefongesellschaften eure Anrufe protokolliert und gespeichert. Doch nun werden eure Anrufe protokolliert und gespeichert. Knapp 4 Millionen offiziell als arbeitslos geltende KGB-Agenten arbeiten 24/7 an High-End-Computern in Untergrundstützpunkten und belauschen eure Telefonate. Sie überwachen via GPS, von wo ihr mit eurem nicht GPS-fähigen Handy augenblicklich telefoniert, orten eure PIN-Nummern und kennen eure Penislängen. Ganz recht, Piraten. Ihr seid der Mittelpunkt des Universums. Euer Staat hat nichts Besseres zu tun, als zu überprüfen, auf welchem Straßenstrich ihr eure Partner betrügt und mit wie viel Prisen Tante Vettel ihr Frikassee versalzt. Selbst nach mehreren Jahrzehnten Computertechnologie bedarf es einer entsetzlichen Formelei, um ein lauffähiges Netzwerk zustande zu bekommen. Doch euer Staat raubt euch all eure Dokumente von eurem PC. Ja, euer Staat kann das, denn euer Staat ist ein bösartiger Magier, der mindestens Level 40 in World of Warcraft erreicht hätte. Euer Staat ist ein Lame und ein Cheater-Noob und benutzt die hinterfotzigsten Hacker-Tools, um eure Daten zu kapern. Ja! Euer Staat stinkt aus dem Mund nach Knoblauch und sperrt Kinder in sein Lebkuchenhaus. Wir Piraten fordern Verfassungszusätze, die jedem pickligen Fettsack, der isoliert in seiner Dachkammer versauert und sich versteckt hinter fiktiven Avataren mit seinen Allies aus dem Travana-Game unterhält, das Recht auf Counter-Strike sichert. Und während die Amerikaner unter dem auferstandenen Heiland Obama Christus in neue Gewässer aufbrechen, verbieten die faschistischen Staatsmänner euch sogar ein Recht auf das nachweislich gefährliche Paintball-Spiel. Ja! Unsere Politiker sind konservative Langweiler mit veralteten Ansichten. Wir dagegen sind neo-anarchistische Dummköpfe, die nichts drauf haben. Drum wählt aus Protest gegen den einen Unsinn den gegenteiligen Unsinn an. Wenn wir gewählt werden, legalisieren wir illegale Downloads und kapern die Plattenfirmen. Wir legen die staatliche Sicherheit lahm und ändern die deutsche Nationalhymne in das Titellied von SpongeBob Schwammkopf! Danach haben wir nichts mehr zu melden, denn mehr interessiert uns nicht. Dann feiern wir gemeinsam eine LAN-Party und trinken Rum. Unser Aufruf richtet sich an all euch Nerds, an all euch Bildleser, an jede Minderheit, jeden Nachwuchsgangster, freilich auch jeden Terroristen und jeden geistlosen Protestwähler. Die Hauptsache ist, ihr wollt eure einzige Stimme an eine Partei ohne jedwede Essenz vergeuden. Wir sind die einzige Partei, die gleichzeitig grundsätzlich im völligen Recht ist und trotzdem noch blöder als die NPD auftritt. Wir sind Realsatire und trotzdem hissen wir die Flaggen zum Erfolg. Selbst auf einer Plattform wie dem StudiVZ, wo Menschen, denen zumindest genug Bildung für ein Studium unterstellt wird, zusammenfinden, finden wir erstaunliche Zusprüche. Unser Land nach dem Untergang. Du bist Deutschland. Du bist der Baum. Du warst auf der Baumschule. Die Regierung hat das Schiff Deutschland zwischen die Eisberge manövriert. Wählt die Schwachmatenpartei und wir bringen es zum endgültigen Untergang. Auf, Piraten! Klar machen zum Kentern! Ich hab meinen Hut vergessen.